Tagebuch Ostfront, Heeresgruppe Süd, Januar 1943. Die Tage in der Kälte waren nicht so gut für meinen Körper, wie ich gedacht habe. Wenn es der Iwan nicht schafft, dann schafft es irgendwann das Wetter. Seit wir hier in der Auffangstellung angekommen sind, ging es mir von Tag zu Tag schlechter. Trotzdem wollte ich mich natürlich nicht vor dem Dienst hier drücken und bin weiter meine Wachen gegangen und habe den Tagesdienst verrichtet. Auch das hat mir nicht gut getan. Es wurde von Tag zu Tag schlechter und auf einmal knickten mir die Beine weg und ich lag auf dem Rücken. Meine Kameraden brachten mich ins Revier und der Arzt stellte eine schwere Erkältung fest und scheinbar hatte ich mir dazu ein Virus eingefangen, der einen, wenn man nicht rechtzeitig mit Medikamenten versorgt wird, einen tatsächlich umbringen kann. Nach 2 Tagen im Revier wurde ich dann Richtung Charkow verlegt. Dort war ein großes Feldhospital eingerichtet und unser Sanitätsfeldwebel meinte, dass ich da wohl bis zu 2 Wochen aushalten müsste, bis ich wieder voll einsatzbereit wäre. Gesagt, getan und es ging im Lazarettzug weit hinter die Front. Ganz angenehm im Liegen zu reisen, wenn nicht der Körper so erschöpft gewesen wäre. Oftmals lag ich in einem Dämmerzustand und wusste nicht, wo ich war. Erst in dem großen Lazarett, das für knapp 100 Mann ausgelegt war, wurde es langsam besser. Trotzdem konnte ich fast nicht aufstehen und war froh, dass ich nach 4 Tagen endlich wieder alleine auf die Toilette gehen konnte. Der Regenerationsprozess verlief schleppend und ich hoffte, dass ich schnell wieder auf die Beine kommen würde. Aber trotz der Schonung und der Ruhe brauchte es eben seine Zeit. Als der Arzt dort mich wieder und wieder untersuchte, fragte ich ihn, warum es denn so lange dauern würde. Er erklärte mir, dass, wenn ich nicht so eine gute Konstitution gehabt hätte, wäre ich wohl schon längst gestorben. Der Virus war wohl selten und sehr schwer zu bekämpfen, aber irgendwie hatte ich Glück und bin nochmal dem Tod von der Schippe gesprungen. Da kann man 100 Gefechte mitmachen und nichts passiert. Dann kommt eine Krankheit und schon kann es vorbei sein. Als ich wieder aufrecht im Bett sitzen konnte, wurde ich mit den anderen Kameraden im Schlafsaal bekannt. Alles Ostfront-Veteranen, die schon lange am Feinde standen. Wettergegerbte Gesichter, die schon so einiges gesehen hatten, aber trotzdem ihren Humor nie verloren. Beim Skatspielen wurden die haarsträubendsten Geschichten zum Besten gegeben. Einige waren so unglaublich, dass man denken wollte, dass es doch nun wirklich nicht wahr sein konnte. Einer der Grenadiere erzählte eine Geschichte aus der Nähe von Stalingrad, also außerhalb des Kessels, wo die Rumänen versuchten, die Russenpanzer aufzuhalten. Da dort die eigenen Fahrzeuge schon außer Gefecht waren, gingen die Soldaten die Panzer mit Brandbomben und Handgranaten an. Mit dem Mut der Verzweiflung sah er die rumänischen Kameraden auf die Panzer springen, um diese aufzuhalten. Ein großer Blutzoll wurde gezahlt und reihenweise wurden die Rumänen von den nachrückenden Russenpanzern abgeschossen. Aber auch die Russen mussten bluten. Am Ende des Angriffes hatten die Rumänen 42 Mann verloren und 7 T-34 ausgeschaltet. Mut der Verzweiflung oder die wollten den deutschen Kameraden beweisen, dass sie auch tapfer kämpfen konnten. Ein anderer erzählte von einem blutjungen Ladeschützen einer Packbesatzung, der, nachdem alle am Geschütz verwundet waren, als letzter an der Pack blieb, um das Feuer auf die Russenpanzer und die Infanterie weiterhin zu lenken. Als der Russe sich dann zurückzog, versorgte er erstmal seine Leute und verband die Verwundeten. Dann sammelte er von den beschädigten Geschützen die Munition ein. Am kommenden Morgen versuchten die Russen es wieder und er schaffte es ein zweites Mal, den Angriff abzuschlagen. Selbst schon verwundet blieb er noch weitere 24 Stunden in der Stellung, bis endlich Ersatz kam und die Verwundeten geborgen wurden. Insgesamt standen 11 qualmende Feindpanzer auf dem Gefechtsfeld. Eine weitere Pack wurde wieder einsatzfähig gemacht und sein eigenes Geschütz übergab er an einen Unteroffizier. Dann endlich wurde er zurückgebracht und behandelt. Mit Heldenmut und Todesverachtung hat er den rückwärtigen Bereich davor bewahrt, überrollt zu werden. Die anderen Soldaten meinten, dass der sich sicherlich eine Blechkrawatte verdient hat.
Aber auch Tragödien der Zivilbevölkerung wurden erzählt. Familien, die nicht mehr fliehen konnten und aus Angst vor uns Deutschen sich und ihre ganze Familie in den Tod schickten. Aber auch die andere Seite, dass die Dorfbewohner jubelten, wenn die deutschen Fahrzeuge ankamen. Es wurde von kleinen Kindern ohne Eltern erzählt, die in Lumpen in den kleinen Ortschaften hausten und sich das Nötigste für den ganzen Tag zusammenstehlen mussten. Auch Frauen, die ihre Körper anboten, um irgendwie das Überleben zu sichern. Schlimme Sachen, was so hinter der Front passierte. Aber am schlimmsten waren die Partisanenerzählungen. Da konnte ich aber auch ein paar Geschichten erzählen. Die Tage vergingen sehr langsam, man hatte ja auch nicht viel zu tun. Ich begann dann morgens, mittags und abends mehrere Runden durch das Lazarett zu drehen, um den Kreislauf in Schwung zu bringen. Diese Spaziergänge führten mich auch in den 3. Stock, wo die Offiziere behandelt wurden. Den einen Tag hörte ich ein lautes Geschrei auf dem Flur. Ich blieb stehen und lauschte an der offenen Tür. Ein Soldat schrie scheinbar die Schwestern und die Pfleger an. Worum es genau ging, konnte ich nicht verstehen. Ich spähte vorsichtig um die Ecke, und als ich sah, wer da rumzeterte, traf mich fast der Schlag. Alles ging mir wieder durch den Kopf. Die Brücke, das Motorrad, der Kübelwagen, der betrunkene Leutnant und Ferdi. Und da lag er nun im Krankenbett, der Lump. Er schrie die guten Seelen im Krankenhaus an, womöglich wegen einer Nichtigkeit. Ich schlich mich wieder weg aus der Etage. Es wäre nicht klug gewesen, sich hier sehen zu lassen. Nachdenklich saß ich auf meinem Krankenbett und überlegte, was zu tun sei. Nachts anschleichen und dem Mistkerl den Hals umdrehen. Nein, das wäre nicht der richtige Weg. Dann wäre ich, wie er, ein Mörder. Aber irgendwas musste ich tun. Die Nacht war dann von Albträumen gekennzeichnet. Schweißgebadet wachte ich mehrmals in der Nacht auf und am nächsten Morgen war ich wie gerädert. Ich wanderte auch wieder durch das große Haus und vermied es, in den 3. Stock zu gehen. Ich schnappte aber doch auf, als sich die Schwestern über diesen Schreihals im Offiziersbereich ausließen. Ich versuchte, die Damen vorsichtig auszuhorchen, aber außer der Information, dass die Offiziere da oben gerne mal ein zwitschern und zusammen Skat spielen, kam nichts Interessantes zutage. Aber vielleicht war das der Ansatz, dem Lumpen eins auszuwischen. Also wartete ich dort oben, bis wieder der Alkohol floss und sie dem Skatspielen frönten. Ich versteckte mich in der Nähe des Aufenthaltsraums und wartete. An dem Abend ging der Herr, ja mittlerweile Oberleutnant, an seinen 2 Krücken mit den Kameraden zurück in sein Zimmer. Aber nüchtern waren die alle nicht. Wie mein Vater immer zu sagen pflegte, Rache wird gerne kalt serviert. Also hatte ich Geduld, und 2 Tage später ging es dort oben schon wieder hoch her. Nach einiger Zeit hatte er wohl genug und ging auf seinen Krücken, mehr recht als schlecht, zu seinem Zimmer zurück. Hier musste er auch eine kleine Treppe von 5 Stufen hinabsteigen, um auf seine Ebene zu kommen. Ich schlich also hinterher, und als er ansetzte, mit den Krücken die erste Stufe zu nehmen, schubste ich ihn die Treppe runter und lief weg. Da er betrunken war, kann er ja einfach selbst gestürzt sein, aber der Sturz würde sicherlich nicht tödlich verlaufen. Als ich wegflitzte, hörte ich noch den lauten Aufschlag und dann einen langen Schrei. Also lebte er noch. Ich schlich in mein Krankenzimmer und kroch unter meine Decke. Natürlich haben im Schlafraum die Lanzer mitbekommen, dass ich unterwegs war, aber verpfeifen würde mich hier keiner. Am nächsten Morgen war natürlich der betrunkene Oberleutnant das Gespräch in jeder Ecke des Lazaretts. Ein Bein hat er sich gebrochen, der Arme, und eine lange Schnittwunde im Gesicht. Möglicherweise hatte er noch eine Flasche mit dabei, oder er war so unglücklich auf die Treppenstufen gefallen, dass die Metallkanten ihm eine Verletzung beibrachten. Mir war das egal, ich freute mich diebisch darüber. Nun muss ich nur noch aus dem Hospital kommen, ohne dass er mich sieht. Dann wäre alles geritzt. Noch 2 weitere Tage und ich wurde endlich wieder frontverwendungsfähig geschrieben.
Leider gab es keinen Heimaturlaub, also wurde ich wieder zu meiner Einheit in Marsch gesetzt. Den Oberleutnant sah ich nicht mehr, aber ich hörte, dass er wohl für seine Handlungen dort und diese Trinkerei eine empfindliche Strafe bekommen hat. Tja, da konnte Berlin ihm wohl nicht helfen. Nun macht das alles Ferdi nicht mehr lebendig, aber wenigstens konnte ich etwas zurückzahlen. Denn nun hatte ich auch seinen Namen und seine Einheit. Da würde ich jetzt vermehrt darauf achten, möglicherweise treffe ich ihn ja nochmal an der Front. Später konnte ich mir einen fahrbaren Untersatz schnappen und ich machte mich auf den Weg zu unserer Auffangstellung. In den letzten 2 Wochen hatten wir uns hier gut gehalten und den nachdrängenden Russen aufhalten können. Es scheint so, als ob der Iwan sein Pulver verschossen hat und erstmal wieder Luft holen muss. Am nächsten Tag melde ich mich zurück zum Dienst. Freudig werde ich von Schmidt und Hans, meinem alten Richtschützen, begrüßt. Stolz erzählt Hans mir, dass er das EK2 bekommen hat. Ja, der geknackte T34, das war schon eine Heldentat. Ich hätte das wohl nicht gemacht. Da wären mir die MGs des T34 zu gefährlich gewesen. Aber bei dem ungünstigen Panzergelände haben die feindlichen Panzerleute den Hans sicherlich nicht gesehen, sonst hätte das nie funktioniert. Man sagt immer, dass der Tapfere nur 5 Sekunden länger mutig ist als der Feigling. Das macht den Unterschied. Meine Kameraden erzählen, dass wir neue Panzer bekommen haben. Auch wieder 4 Langrohrpanzer und ich hoffe, dass ich endlich einen abbekommen kann. Leider haben wir wieder einen neuen Kompaniechef. Der alte ist auch gefallen. Und nun haben wir einen alten Oberleutnant bekommen, der als Panzermann in Frankreich schon schwer verwundet worden ist. Ein Arm ist steif und sein rechtes Auge fehlt. Aber scheinbar ist er ein guter Truppführer. Ich hoffe, ich bekomme einen Panzer 4 lang. Aber mit den neuen Panzern kamen auch neue Kommandanten. Das wird dann sicherlich wie immer laufen. Die Frischlinge kriegen alte Richtschützen oder helfen denen dann aufs Pferd. Etwas später wird mir ein junger Leutnant vorgestellt und erklärt mir, dass ich sein neuer Richtschütze bin. Natürlich würde ich gern selber als Kommandant fahren, aber als Richtschütze in einem Langrohr, das will ich auf jeden Fall. Die restliche Besatzung wird zusammengestellt und wir kennen uns schon alle aus den verschiedenen Einsätzen. Hermann scheint auch auf dem Weg der Besserung zu sein. Der Spieß meinte, dass er wohl in 4 Wochen wieder bei seiner Truppe ist. Na dann mal ran an unsere neuen Panzer. Ich frage den Herrn Leutnant, wie er den Panzer nennen will. Er schlägt den Namen Rosinante vor und ich kann mir ein Grinsen nicht verkneifen. Also hat er kein Mädchen zu Hause und deswegen sicherlich der Name. Aber warum nicht? Er ist der Kommandant, er entscheidet. Also Rosinante soll es sein. Mir gefällt es. Und ich muss nur dem Fahrer noch erklären, wo in der Geschichte dieser Name auftaucht. Die nächsten Tage machen wir ein paar Übungen mit den neuen Panzern, da es an der Front doch recht ruhig ist. Auch ein Schießabschnitt wird durchgeführt, damit wir die Optiken nochmal einstellen können. Aber es passt alles soweit und ich muss sagen, die fleißigen Handwerker im Reich haben uns wieder mal ein tadelloses Fahrzeug an die Front gebracht. Bald geht es wieder los. Ich kann es kaum erwarten, wieder gegen den Iwan zu fahren.